Here we go! Yahoo! Let's go! Gut, willkommen zurück zu unserem Let's Play Super Mario 64. Wir haben mittlerweile 30 Sterne und als nächstes kommt der Stern Zerstöre die Felswand. Gespielt wird momentan von Miro. Ich muss ganz ehrlich sagen, der Stern, man kommt nicht sofort drauf, was gemeint ist. Oder? Nein, Felswand, ja, wo da? Oder ist vielleicht hier? Keine Ahnung. Weil ich muss ganz ehrlich sagen, es Oh. ist einfach mehr Backsteinmauer in einer Felswand. Ja, es ist ein Wängli. Ein Wängeli. Wollt mich das verarschen? Oh, Double Backflip. Double Backflip. Also, unser heutiges Thema wird sein Filme. Und zwar haben wir hier Top und Flop 3 Listen zusammengestellt von unseren Filmen. Was soll ich sagen, sollen wir noch schnell über den Stern schnurren? Ja, oder? das ist also... Bevor wir hier richtig im Real Talk anfangen. Ich muss ganz ehrlich sagen, bei mir hat es lange gebraucht, bis ich das gecheckt habe. Ich habe es nicht herausgefunden, ohne zu lösen Bis- im Internet. Bis ich den Stern einfach... Da habe ich also immer gedacht, was, der stört die Fälle so... What? Was schnurrst du? Ja, genau. Und aber nachher habe ich eigentlich da ziemlich gerne gehabt, wo es ziemlich schnell geht, wo du nicht noch wie beim vorherigen Stern 8 rote Münzen 1000 Euro sammeln. So, genau, jetzt haben wir ihn. Gut, jetzt haben wir den nächsten Stern und jetzt Kommen wir auf das heutige Thema und zuerst müssen wir uns noch überlegen, welches Level wir als nächstes das Geisterland, oder? Das Geisterland. Ich wünsche dir viel Spaß. Merci, wird ich haben. Der Horrormusik passt gerade zu der Filmauswahl ein bisschen. Ja gut, dann fängst du gerade an, oder? Wenn wir da Soll beim ich Horror anfangen? sind, ja. Also ja, meine überkreuzt sich mit ihm. Ja. Also von ich an, ein wirklich geiler Film, den ich viel geschaut habe mit einem Kollegen, ist Sinister. Sinister. Das sieht mir jetzt persönlich nicht. Also, Also er ist besser als Inception nach meiner Meinung. besser als Inception. Besser als Inception. Weil Inception ist darum einer von meinen Lieblingsfilmen. Also ich habe jetzt bewusst Filme genommen, die ein bisschen neuer sind. Sinister ist neuer als Inception. Ist neuer, also... Ja. Also ich tue kurz ein kleines Introducing geben, um was Ja, es mach geht. Wir haben vorhin so nur so zur Info haben wir eine Liste gelesen, was wir nicht machen dürfen, als man in einem Geisterhaus überlebt. Also in einem Horrorfilm. Und jetzt, der Typ ist Journalist und dort hat er zum Beispiel über Kentucky Blood hat er auf so einer Mordserie hat dann so Hintergrunddetail hervorgebracht und hat nachher eigentlich sozusagen das Leid der anderen aufgeschrieben in einem Buch und durch das Geld kassiert. Und jetzt lebt er... Ich muss so die blauen Münzen sammeln von dem Bauhaus. Ja. Gell? Jetzt lebt er in einem Haus und sagt seiner Familie aber nicht, dass dort schlimme Sachen passiert sind, also in diesem Haus. Und dann findet er auf dem Dach oben einen Kassettenrekorder und dort sind so verschiedene Mordszenen drauf, aber immer mit anderen Schauplätzen. Und dann ist so immer noch so eine Zeichnung beigelegt, wie es passiert und am Schluss ist eben, tut er dann noch mit einem so einem Geisterding. Wie heisst Wo? so einer, wo so das studiert einfach. Du Soll ich wieder das zurück, bereden? Du musst da nicht durch. Du läufst im Kreis. Ja, das ist so gerade checken. Du kannst hier runtergehen. Du musst sowieso noch runter. Genau. Eben, ja. Und kurz auf den Punkt ist dann so, als ganz am Schluss, jetzt Spoiler zwar, aber die Tochter von so einem Dämonenbesitzer ergriffen wird. Und das ist auch in der vorherigen Familie so gesehen. Und dann das Kind Du musst lässt. dort durch. Das Kind lässt dann die Familie um. Ja. Aber es ist echt recht so- geil, es ist vor allem Also einfach recht verdammt grusig. Horrorfilm. Es ist recht grusig, ja. Warte, du musst da warten, da kommen glaube ich noch so Geister raus. Ich meine, da kommt der erste gross. Nein. Nein, also ich glaube, du musst eben auch noch ein paar killen. Habe ich gemeint, ich bin mir nicht hundertprozentig sicher. Kann sein, dass ich mich täusche. Okay, ich mich täusche. Also ja. Eben, wie schon bereits vorher angedeutet, einer von meinen Lieblingsfilmen ist Inception. Ich meine, ich denke mal, die meisten Leute haben ihn gesehen. Ich tue einfach nur schnell die Idee noch erklären, für die, die ihn nicht gesehen haben. Und wenn ihr ihn wirklich noch nicht gesehen habt, dann holt das so schnell wie möglich nach. Es lohnt sich. Das ist auch ein geiler Film. Du musst schon clever sein, dass du nicht checkst, muss ich ganz ehrlich sagen. Also, wenn du nicht
sehr clever bist, dann checkst du nicht beim ersten Mal schauen, auch nicht ganz, oder dann muss dir jemand helfen. Es geht um Gedanken und Träume. Also es ist so, dass eigentlich in den Träumen innen... In den Träumen? Ich muss es am besten erklären. Es gibt... Sie können in den anderen ihren Träumen reingehen und dort nachher Gedanken platzieren. Und... Inception, ich habe es gerade verwechselt. Und nachher in denen können sie nachher Leute so dazu bringen, dass sie zum Beispiel... Du, ich finde keinen mehr. Ich merke es gerade. Du musst von Raum zu Raum gehen, nach jedem Raum hat es einen. Und nachher gibt es so verschiedene Level von Träumen und dann müssen sie in diesen Träumen reisen. Und dann braucht es immer noch einen, der die Träume nachher konstruieren und das ist hochkomplex, muss ich ganz ehrlich sagen. Ich sehe gerade, du hast keinen Plan, wie das Haus aufgebaut ist, weil du läufst da nochmal im Kreis um. Ich habe gesagt, das ist etwas Hasslevel. Und nachher... Du bist der Letzte. Nein, das ist nicht der Letzte. Auf 100%. Nein, auf 100% nicht. Doch. Nein. Ob da oben sie kennen? Nein, du musst hinten raus. Hinten raus gehen. Draussen jetzt auch? Nein, nicht draussen, aber einfach im Hinterausgang. Da sind wir gesehen. Du musst aus dem Haus rausgehen, dann musst du hinten nach reingehen. Ich hoffe, es auch weiterkommen. Ja. Und nachher geht es irgendwie darum, die Welt zu retten, indem dass sie einem reichen Unternehmensboss die Gedanken einpflanzen, dass dem Vater seine Firma nicht übernehmen und nachher, also der ganze Film spielt sich eigentlich nur in Träumen ab, in verschiedenen Levels von Träumen und trotzdem ist es ziemlich geil gemacht. Und mein Lieblingsschauspieler, also einer meiner Lieblingsschauspieler, Leonardo DiCaprio, spielt natürlich auch mit, darum hat der Film schon einen kleinen Bonus. Wenn ich weiter gehen, also alle meine Filme sind nicht älter wie 5 Jahre zum aktuellen Zeitpunkt. Der nächste, der auch noch in meinen Top 3 ist, ich merke, das stimmt eigentlich gar nicht. Da. Ja, Tödliches Kommando, auf Deutsch. Sagt einem nicht so viel auf Deutsch, aber auf Englisch kennt man ihn. The Hurt Locker hat auch mehrere Oscars gewonnen. Zu Recht. Es ist ein Kriegsfilm bzw. Antikriegsfilm. Es geht eigentlich einfach um einen Bombenentschärfer, der eigentlich kriegssüchtig ist und eigentlich gar kein Leben mehr hat, außerhalb vom Krieg. Und da wird so eine Geschichte erzählt, wie er zu der Truppe stößt und dann hat er einfach so tschüss. erlebt. Gut, Gratulation zu dem wunderbaren Stern, den du gemacht hast. Wenn du ein bisschen gestruggelt hast. Willst du auch noch einen von deinen Filmen erwähnen? Meine ist, also was ich auch geil finde, ist G.I. Joe, einfach beide Teile. G.I. Joe. Kennt sicher jeder, will jetzt nicht ausführlicher näher bringen. Gut, nächstes von dir, noch von mir? 3. Also ich bin eher so der ein bisschen mehr Horrorfilme schaut, von dem habe ich auch Halloween genommen, mit Michael Myers. Alle auch eigentlich fast, wobei der neueste auch der beste ist. Stoße ich sicher auf Kritik, aber nach meiner Meinung ist es so. Ja. Für mich, ich bin überhaupt nicht Horrorfilm-Fan, weil ich habe so ein Filme wo Schauspieler wirklich eine Rolle gut spielen. Und ein konkretes Beispiel ist zum Beispiel Batman Dark Knight, mit dem leider verstorbenen Schauspieler Heath Ledger, der auf den Joker wirklich sackstark verkörpert. Also wirklich, das ist wirklich, also er hat ja einen Oscar für das bekommen, für den besten Nebendarsteller und einfach so etwas von zurecht, weil also, das ist wirklich ein Film, den ich ins Kino schauen bin DB rausgelaufen und das erste, was ich gemacht habe, ist geschaut, wenn er auf DVD erscheint oder auf Blu-ray und nachher auch nach dem Erscheinungsdatum gekauft, weil das ist wirklich einfach ein Film, den kann ich immer wieder anschauen und immer noch Freude daran. Auch selbst wenn man nicht so Superhelden-Fan ist, aber wirklich Batman, die Dark Knight-Reihe, der zweite sicher, also eben der Dark Knight selber und der Dark Knight Rises, sind super Filme. Finde ich auch. Ja, wenn wir mal bei den Flops anfangen. Flops. Das habe ich vor allem bei meiner Liste Filme, die so lustig sein, aber es nachher nicht sein oder einfach so Pseudo Veräppelungsfilme oder Verarschungsfilme. Zum Beispiel Disaster Movie
Da habe ich nicht mal fertig geschaut, weil er einfach nach der Hälfte hat er mich so aufgeregt und weil es so schlecht war, dass ich einfach abschalten musste. Und ein anderer Film, den ich eben auch nicht so lustig gefunden habe, ist eine Pseudo-Verarschung von 300 und noch ein paar anderen Filmen. «Meine Frau, die Spartaner und ich». Da muss ich wirklich sagen, weißt, das ist ein verschwendetes Geld, weil da hätte ich lieber irgendwie eine normale Komödie oder so gemacht, weil einfach die Verarschungsfilme. Es gibt ja wirklich sehr gute Verarschungsfilme, wo du sagst, oh geil und so. Zum Beispiel «Not Another Teen Movie», also nicht noch ein Teenie-Film. Finde ich zum Beispiel ziemlich lustig, da ist so ein typischer von diesen Mädchen-Komödienfilmen, die dann verarschen. Und auch ziemlich lustig noch. Ich muss sagen, das finde ich wirklich nicht schlecht, aber eben die anderen beiden, die ich jetzt genannt habe, ist wirklich zum Kotzen fast. Ja, jetzt kommen wir hier, sorry, zum einfachen Stern. Also ja, lösen das Bücherrätsel. Jetzt habe ich mich auch wieder mittlerweile zurechtgefunden in diesem Level. Löse das Bücherrätsel, ist oben, dumm. Da oben. Ich merke, dass du das zurecht findest. Ja. Also jetzt kommen wir da. Jo, Bücher. Bücher. Oben, links, oben. rechts. Oben reinklicken. Links. Und sonst kommt man das Buch gegenüber. Oben, rechts, links. In dem Fall. Gut. Also, da hätten wir das gelöst. Oder? Geht zur Seite durch. Jawohl. So. Wir können es auch von unten schaffen. Also ich könnte jetzt hier den Stern nehmen, aber ich könnte auch hier tricky mit einem Wandsprung von unten raufkommen. Ich kann es schon kurz zeigen. Also wenn ich jetzt fehle, Schlecht, das könnte ich raufkommen. Zuerst gehe ich ja. Das ist immer positiv, wenn man so zeigen und es dann nicht mehr kann. Du weißt schon, dass du auf den Linkball kommen musst. Ja, ich gehe aber zuerst hier. Da kommen wir so mit der Tür rein. Gut. Schwach? Schwach. Schwach? Wir Also lernen also. Skill ist nicht jeder mit die Wiege gelegt worden. Lassen wir es. Also, gehen wir weiter. Gehen wir einen Schluck Bier? Nein. Aber du hast jetzt den Stern nicht geholt, das ist schon... Ich hole ihn jetzt, komm. 30 Sekunden, dann ist er parat. Ist es angerichtet. Oder du kannst schon mit der Controller geben und dir zeigen, wie es wirklich funktioniert. Ja. Also, erzählen wir weiter. Ja, so ein Film, wo man kann streiten kann, wo ich so halb flop, halb top, wäre schon witzig, aber ist die Ritter der Kokosnuss. Sagt mir persönlich gar nichts. Das ist ein englischer Film. Englischer Film. Wo es so Obwohl darum er einen geht. deutschen Titel hat. Ja, auf Englisch heisst der Monty Pythons irgendetwas, keine Ahnung. Das ist ein Monty Pythons Film. Ja. Ah, also... Der Humor muss schäme ich mich fast, dass ich den nicht kenne, weil Monty Python finde ich The Life of Brian ziemlich geil. Wo ja eigentlich so die ganze biblische Geschichte veräppelt. Und ist natürlich schon... also es ist nicht so, dass ich das irgendwie übelst feiere, dass sie dort eigentlich das erste Mal sich getraut haben, die ganze Jesus-Geschichte zu verarschen. Man braucht schon den Mut, aber ich finde auch einfach ihren Humor noch ziemlich lustig. Und sie macht es trotzdem noch in ihrer nicht ganz zu herablassenden Art. Aber man sieht natürlich auch einfach der Humor bei ihnen, der englische Humor kristallisiert sich da richtig raus. Der Ritter der Kokosnuss, persönlich sagt mir nichts. Da musst du noch mal schauen. Also er ist witzig, aber... Zum Beispiel heisst der Ritter der Kokosnuss, weil... Er ist ein Ritter, der läuft zu Fuß. Machen wir eigentlich schon einen Switch? Ja, Switch. Gut. Der läuft zu Fuß. Ich habe immer das Glück, ich darf immer die 8 roten Münzen sammeln. Nein, also, Item, der läuft zu Fuß, tut so, wenn er ein Pferd wird reiten und hinten dran ist einfach so ein Pack-Esel, so ein Mensch, der so mit Kokosnuss Pferdegeräusche nachher macht. Und er ist wirklich so richtig blöd, irgendwie im einen Teil, weil sie in eine Burg reinbauen, einen Hase, anstatt das trojanische Pferd. Und dann haben sie so das Gefühl, sie wollen alles normal und dann vergessen sie einfach reinzugehen und der Hase ist drin. Aber ja, wenn du es nicht gesehen hast, ist es nicht so witzig. Also trotzdem eigentlich noch ein ziemlich lustiger Film. Er ist lustig, aber er kann auch richtig blöd sein. Wegen dem habe ich ihn eben in die Mitte gesetzt. Okay. Sonst finde ich, also Team America, das ist auch noch so ein bisschen kontrovers. Ein paar finde ich ziemlich lustig. Ich finde ihn ziemlich schlecht. Ich glaube vom einen von der South Park
Erfinder. Und es geht einfach um so Puppen. Aber und Puppen ist halt einfach so typisch amerikanischer Film und mit amerikanischem Humor. Ich denke auch, sonst eigentlich viele amerikanische Serien, wenn man Simpsons sogar, ich meine, wenn du keine Ahnung hast, wie es zu Amerika ist, dann findest du Simpsons nicht lustig, oder? Und so ist auch Team America. Der Gross musst du ja nicht besiegen. Nein. Ja, bei mir ist es dann noch, da habe ich gestern gerade geschaut, Spring Breakers ist gerade im Kino. Oder ist rausgekommen. Das ist jetzt wirklich der absolut behindertste Film, den es gibt. Spring Breakers, ich weiß nicht, du musst schnell ein kleines Resümee Sie- geben, was geht's genau? Nein, zuerst dann denkt ja Spring Break, geil, Party, Frauen, siehst so kleine so Sachen wie American Pie, aber er ist so richtig... Es macht auch Ding mit, wie heisst sie da? Die vom Justin Bieber, die Freundin. die Selena Ex. Gomez. Genau. Und das sind 4 Frauen, die zuerst machen sie einen Banküberfall, dann drehen sie völlig durch, gehen in ein Drogendesaster. Und am Schluss hört es einfach mit dem auf, was sie einfach rumballern, schießen eine ganze schwarze Gang ab und dann ist der Film einfach fertig. Das ist so richtig unlogisch. Okay. Also, wenn wir schon mal bei American Pie sind, das vorhin angesprochen, da finde ich auch, die ersten Filme sind ja übelst geil, oder? Also das ist wirklich, wo die frisch rausgekommen sind, da immer geschaut, auch wenn die nachher im Fernsehen sind oder so, oder auf DVD. Und nachher, sobald das eigentlich der Stifler nicht mitmacht, finde ich es eigentlich echt ziemlich scheisse. Ja, Stiflers Mann. Ah, das ist das Highlight von diesem Film. Also die neuen finde ich jetzt wirklich nicht so gut. Habe ich Mal noch gar nicht alle gesehen. einen, den ich gut finde, ist einfach dort mit dem Ding mit den Verbindungshäusern. Den finde ich jetzt wirklich gut. Das wundert mich irgendwie auch gar nicht. Ja, es ist jetzt einfach, es ist schon geil, aber vor allem der Wix-Contest, der ist ganz gut gewesen. Aber die sind nachher nicht mehr so realistisch, denke ich mir nachher. Also Ja, ich ist schon so. Ich muss sagen, die... Oder mal ein Spiel, das man auch bei einer Wett machen könnte, so russisches Roulette mit, was heisst ich gemacht, mit Pferdesperma. Ja, aber... Scheisst dir gerade aber- rein, wenn es wird. Ja, aber ich muss einfach sagen, das ist nachher, weißt du, so Sachen, das machst du nie im echten Leben, das macht ja niemand. Es ist einfach nur so ein Versuch zum lustig zu sein und der ist einfach irgendwie schon... Du mit der roten Münze anfangen sammeln, das hat schon angefangen. Ja, ich bin dran, da hinten dran, hinten im Klavier ist schon... Das ist natürlich wissen, gell? Hallo. Da ist noch jeder drauf sein, glaube ich. 2. Buch, cool. Also in diesem Level hat es wirklich so viele Münzen wie fast nie sonst. Ja. Die ganzen Gegner geben alle 5 Münzen, die ganzen Bücher. So noch ein Buch? Nein. Wie stehst du eigentlich so zu Liebesfilmen? Ja, als Mann schaust du es ja nicht allein, oder? Als Mann Liebesfilme allein zu schauen, kann ich, das ist trostlos. Ich schaue es nicht mal mit Frauen, das geht gar nicht. Ich kann das nicht, Also, ich kann das nicht haben. Ich sage, am liebsten habe ich einfach ein bisschen Komödie oder so, wenn es Liebe ist, aber gleich auch noch ein bisschen lustig, oder? Ja, da kann man es schauen, aber... Aber sonst so wirklich rein so Liebe, Happy Ending, la la la, nö. Bla bla bla. Nein, das ist nur Gelaber und ich meine, das ist ja immer, das ist so, dass wirklich am Schluss kannst du vergrennen, am Schluss kommt es immer noch mit einem guten Typ zusammen, auch wenn Der Schlechte ist schon durchgenommen. Ja, das ist immer so. Nein, also das schaue ich eigentlich fast nie. Fuck! Ich hasse das, du gehst immer runter, das schießt voll rein. Dann musst du wieder alles auf, den ganzen Weg, Mann. Ja. Können wir das aus, wir schneiden das raus, also Wir sehen uns hier oben. wir sehen uns hier oben. Ja. So, da sind wir wieder, wir sind jetzt wieder da. Jetzt müssen wir uns gleich zusammennehmen. Dass wir da nicht noch 5 Mal wieder Er struggelt wieder. Ja, ich struggle gerade extrem. Also das ist der Part, wo du runterfallen kannst, da bin ich einfach voll am Fehlen meistens. Jetzt haben wir Gut. rote, gell? Hättest du den überhaupt eine rote? Ja, Ich bin auf gar den nicht Buhu. sicher. Nicht Buhu jetzt, aber... Nein, dann gehst du rauf zum Ding. Zu den Särg. Ja, da hat es noch viel zu viel. Ich möchte mir... Unser Stern. Unser Stern, jawohl. Hast du noch etwas trinken? Gut. Ich bin wieder So, da. weiter. So, Stern. Eine mehr. Stern Nummer 35. Stark. Nicht mehr lang, dann können wir mal zum Bowser. Ja, da haben wir eigentlich das EG abgeschlossen, oder? Was fehlt uns CG? noch? Nichts. Nur noch das Level. Nein, wir können noch mehr machen.
Nein. Also ja, einfach das Level, aber noch 1 Stern sicher mehr können wir noch machen. Also dann mache ich nachher auch noch auf dem Balkon fighten gegen. Willst du den in diesem Part nehmen? Ja, da können wir glaube schon in diesem Part Ja, mach ein bisschen länger. Ich weiß gar nicht, weil ich habe wieder mal nicht auf die Tour geschaut. Ja, das ist doch normal, Alltag. So, jetzt so die beiden Bücher. Jetzt einfach nicht hier auf die Falltür. Nein, also man kann schon drauf, aber du musst ja auch nicht runtergehen. Jetzt bist du natürlich hier voll im Fail, oder? Jetzt musst du irgendwie ein bisschen drüber gumpen, schaffe ich das? Nein. Ja, nachher jetzt beim Gitterschacht jetzt noch 2 und beim Sarg jetzt auch noch. Bei der Sarg. Da. Da jetzt beim Gittertür jetzt auch noch nehmen, eine rote Münze. Jawohl, da hin. Gut. Wie viel habe ich? Jetzt fehlen noch 2. Das sind die bei den Särg. Uabe! Wow. Der Rob hat es im Griff. Ich sage lieber hier oben gehen wie beim Wasser. Und beim Wasser da bist du nachher immer mit dem Lift und... Ja. Epic. Nein. Sarg ist Rechts. rechts. Die Tür dort. Da da? Ja. Gut. Nö. Mal. Ah, mal nachher hinten, genau in die Zwischenkammer. Ich nehme den gleich auch noch. Geht eine neue Münze Ja, der sieht sich gar nicht für dich. Ja, dreh dich mal um. Da. Ja, was schaut ihr für Filme? Ja, Schreibt in die Kommentare. Oder auch wenn ihr uns irgendein Gesprächsthema habt, das ihr uns wollt, Aufzwingen. ja, aufzwingen. Ist mir noch nie passiert, dass mich der Sarg verdrückt hat. Ja, vor allem nicht von hinten. Ich bin nicht unten dran, nachher ist es zugeklappt, sondern beim Aufgehen. Er hat mich gerade Double Punch, der Sarg. Der hasst mich. Gibt's das Sarg, die die hassen? Double Punch. Jetzt nicht noch einmal ein Live drunter gehabt. Ja, keine Ahnung. Nein, dann kann ich. Oh, weg. Gut. Raus. Stein geholt. Ja, wenn ihr irgendetwas Interessantes habt, wo wir darüber reden können, während wir Super Mario 64 gamet, dann lasst es uns wissen, oder? Dann können wir genauer auf euch eingehen und auf eure Wünsche, die ihr habt. Als Zuschauer, da habt ihr eure Existenzberechtigung. Und, Obwohl ihr nicht viel Platz beansprucht. ja, eben. Aber, ja, klein könnt ihr an. Also, dann macht er noch den Stern. Was bekommt man eigentlich, wenn man die anderen Bauhaus Nichts. macht? Nichts. Bist du sicher? Ja. Mal schau, gib Münzen. Ja, Münze. Aber weißt du, ich frage mich, könnte man echt im Schloss 120 Nein, Münzen sammeln? dann hättest du ja 121, geht gar nicht. Weißt du, so Secret Ultrastar oder so, Nein. wo noch niemand herausgefunden hat. Die Bäume finde ich geil animiert. Ja, gell, der Wind, wenn es so durchgeht. Ja. Klettern auf Big Boo's Balkon. BBB. Man sieht es schon da oben. Da ist Big er am Boo ist am Hängen. Balkon am Chillen. Ein Sigi am Räucheln. Es ist ein bisschen leid, dass wir 3 Mal gegen den müssen kämpfen im Ja. gleichen Level. Das ist aber auch schon eigentlich. Und ich muss ganz ehrlich sagen, diesen Stern habe ich nur dank Kollegen herausgefunden, die mir gesagt haben, wie man hier raufkommt. Weil das ist wirklich wieder... Ich habe immer probiert, irgendwie mit 3 Sprung von vorne oder mit dieser gumpenden Box, aber das ist nicht geschafft. Das Einzige, was dir hilft, ist wirklich hier, Seitwärtssalto, Wandsprung und nachher hier über. Und dann jetzt hier wieder so eine blaue Box. Geil, oder? Weil du kannst nämlich nachher wieder mehr Münzen holen, noch mehr Münzen. Da kommt schon der nächste Gegner. Ich sage das, also in diesem Land, du kannst es nicht schaffen. Mit den 100 Mit den Münzen, 100 der bist du Münzen. auf den Kopf gefallen. Ja, da bist du wirklich, also da kommt schon der Big Boo. Wenn man ihn anschaut, bleibt er stehen und wird unsichtbar. Dann muss man so wegschauen. Rückwärtssalto, Stampfattacke und von hinten nehmen. Nochmal gerade nehmen. Und das dritte Mal nehmen. Du hast jetzt und jetzt, warum muss der dort rauf? Eben, ich sag dir, der Gegner oben noch zu besiegen ist wirklich also halb Und so wer schwer. kommt jetzt auf die Idee, das, was er jetzt macht? Wer kommt auf die Idee? Also, das ist eigentlich die einzige Möglichkeit. Einfach die Kamera ist hier, ist eigentlich hier der grösste Gegner, weil wenn du auf dem Dach nicht schnell raufgehst, dann hast du voll verloren. Am besten schaltet man hier mit R die Kamera hinter sich. Dann musst du ein bisschen gumpen. Jetzt bist du zu viel gegumpelt. Nö. Nein. Gut, Zuerst säckeln. Weitsprung am besten noch. Nicht So. hinten runter. Nein. Am besten eben mit R die Kamera gerade hinter dich schalten. Dort ist noch ein Live. Die Box. Ja. Eben. So, da zeigen wir da. Zeig mal hier. Ein bisschen, ja, ich habe die Kamera nicht gut umschalten. Ja, dann mach auf Live. So, gut. So. Das Leben.
7. Nein. Prank, hast du gesehen, hä? Schau. Du hast Weitsprung machen und gar nicht vorkommen. Gut, also nicht mit den Sternen. Prank, hast du gesehen? Ja, das ist aber geil Ja, gewesen, das oder? ist Du hast jetzt gedacht, oh shit, nein, jetzt kommt er runter, aber in Wirklichkeit hat ich noch verarscht. Also, Part beendet. Part beendet. Kleiner Real Talk noch gemacht über Filme. Ich hoffe, euch hat es gefallen. Wenn nicht, hatet, Daumen gegen runter. Wir haben es schliesslich Wenn schon, verdient, oder? Wenn es euch gefallen hat, dann Daumen gegen rauf. Like. Ja, Dann sehen wir uns im nächsten Part wieder. noch Part. Wenn es wieder heisst Super Mario 64 auf Schweizerdeutsch. Peace out!